Moinsen Leute, ich bin's wieder, euer Sultai. Heute kümmern wir uns um die Fahrzeuge, um die Vehikel hier in Walking Dead Survivors. Ja, ich hoffe, ihr seid alle gut gelaunt. Ich habe Urlaub und das Wetter ist richtig bescheiden, ja. Es regnet wie am Fließband und wegfliegen möchte man jetzt derzeit auch nicht, aber na gut. Ihr seht, ich bin in meinem Account drinne. Wir zoomen mal hier rein. Oh, dieser Skin, ne? Köstlich. Okay, wir kümmern uns heute um die Fahrzeuge. Wir gehen mal hier in die Autowerkstatt rein, auf Verbessern. Und solltest du ein Spieler sein, der das Spiel gerade angefangen hat oder er kapiert das Spiel noch gar nicht oder er weiß gar nicht, was für ein Fahrzeug ich mir holen möchte, ja, dann sei dir gesagt, dass du in der Season 1 die Möglichkeit hast, die Kutsche zu bekommen, den Schulbus oder das Wohnmobil. Solltest du zum Anfang die Kutsche erhalten durch die Autowerkstatt und zwar durch den Schrottplatz. Hier kannst du alle 3 Vehicles erhalten. Die Chance ist natürlich gering, aber es kann passieren. Ne? Und mit Chancen und ja, wissen wir ja alle, es ist möglich. Ja? Solltest du, wie gesagt, zum Anfang die Kutsche bekommen, herzlichen Glückwunsch, aber level die Kutsche nicht auf. Ja, bitte, mach das nicht. Ziehst du den Schulbus oder das Wohnmobil, level eines der beiden Fahrzeuge auf. Ja? Soweit es geht, weil die Ressourcen sind knapp und der Schulbus und das Wohnmobil sind 10.000 Mal besser als die olle Kutsche. Ja, die Kutsche kannst du nachher irgendwann mal in ein paar Jahren für deine F5 nehmen zum Sammeln. Aber wie gesagt, nimmt Schulbus oder Wohnmobil. Für welches ihr euch entscheidet, das spielt eigentlich keine Rolle, weil ab der Season 3 gibt es ein neues Fahrzeug. Das könnt ihr hier auch erhalten. Oder ihr kauft euch das mit den Münzen. Ich glaube 12.000 Münzen kostet das, dann könnt ihr euch den Oldtimer LKW kaufen oder wie gesagt, ihr bekommt ihn in der Autowerkstatt und ihr könnt diesen dann auf Maximum aufleveln. Meine Empfehlung für die F1, setzt den Schulbus und das Wohnmobil zurück, ja, kostet je 10.000 Rubine und habt ihr den ganzen Stuff wieder erhalten, knallt alles in den Oldtimer LKW rein. Und das ist ein Fahrzeug für die F1. Egal was ihr sammelt an Ressourcen, Posteingänge, Eugene und die Verlassenen, die ganzen Events, wo ihr diese Materialien erhalten könnt, alles da reinknallen. Na? Nicht mehr in die Kutsche, auch nicht erstmal im Schulbus oder auch nicht in das Wohnmobil, weil konzentriert euch zum Anfang oder generell immer nur auf die Formation 1. Sei es die Helden, sei es das Vehikel oder euer Haustier. Dann gibt es natürlich auch Spieler, die Geld ausgeben wollen. Für die ist das SWAT-Fahrzeug zum Anfang und natürlich die Gemüsekarre interessant. Die beiden Fahrzeuge unterscheiden sich nicht wesentlich in der Außenseite oder bei der Außenseite. Da ist es immer ziemlich gleich, so wie ihr hier im Hintergrund seht. Nur bei der Leistung unterscheiden die sich. Das SWAT-Fahrzeug ist total selbsterklärend. Von der Formation im Fahrzeug erlittener Schaden und von der Formation im Fahrzeug verursachter Schaden. Ja? Das klingt natürlich logisch. Bei der Gemüsekarre ist es natürlich anders. Zungenbrecher, ja, also aufpassen, Effekt der Schadenzufügungsfähigkeiten der Fahrzeugformation und Widerstand gegen Schadenzufügungsfähigkeiten der Fahrzeugformation. Ja, das klingt alles ganz gut. Das eine ist der Effekt, ja, und das andere ist der Widerstand gegen diesen Effekt. Klingt komisch, ist aber so. Ja. Und natürlich die Karosserie. Bei der Gemüsekarre ist es Marschtempo plus 20%. 20%, das ist schon nicht schlecht. Beim SWAT-Fahrzeug ist es Kugelkosten für Forschung reduzieren, maximal 13,3%. Ist ein kleiner Wert, ist aber okay, aber jemand, der sich diese Fahrzeuge kauft, der guckt auf diese Werte gar nicht. Ja, dem ist es egal, ob er da 10% an Zeit spart oder nicht. Die knallen da Beschleuniger oder Rubine rein, fertig ist der Lack. Ja, dann ist das Gebäude fertig, die Forschung ist fertig, egal, die achten nicht darauf. Okay, die Gemüsekarre, wir schauen uns jetzt mal ein altes Video an, was ich noch gefunden habe. So, und zwar ist es ungefähr schon ein paar Monate alt. Damals konnte man sich die Vehicles mit Rubinen kaufen. Das heißt, ihr habt Rubine gekauft, bis zu 600.000 Stück. Habt ihr Rubine gekauft, konntet ihr alles im Hintergrund, seht ihr das, einsammeln. Und als Belohnung dafür, dass ihr Rubine gekauft habt, habt ihr dann natürlich ein Beschwörungsticket bekommen. Und damit konntet ihr das SWAT-Fahrzeug oder die Gemüsekarre beschwören. Heutzutage ist es so, ihr gebt oder ihr kauft euch Rubine, ihr bekommt dafür Tokens. Und habt ihr denn genügend Tokens zusammen, könnt ihr euch ein Fahrzeug dieser Klasse beschwören. Ja? Genau. Ich weiß jetzt gar nicht so genau, was ein einzelnes Fahrzeug kostet, aber es kann sich jeder selber ausrechnen. 20.000 Rubine kosten aktuell jetzt in meiner Region 119 Euro. Ne? Was kosten 200.000 Rubine? Was kosten 400? Was kosten 600.000 Rubine?
da geht schon ordentlich Geld flöten. Und es ist ja nicht nur getan, dass ihr das kauft, ihr müsst es ja auch aufleveln. Und die Fahrzeuge aufzuleveln kostet viel mehr Materialien, als ein Free-to-Play-Fahrzeug aufzuleveln. Also ich schätze mal so unter 6.000 oder 7.000, nee, das wird nichts. Ja? Also es ist ja auch das Maximum-Level aktuell auf 50 in der Season 3, wo ich jetzt bin, Season 4 glaube ich auch. Und nachher wird das Level erhöht auf maximal Level 60. Ja, das heißt, da kann man immer noch Geld reinbuddern. Okay, gut. Also, wie gesagt, demnächst werden auch noch 3 andere Videos kommen. Und zwar einmal ein Spezialvideo über Nahkämpfer, ein Spezialvideo über Scharfschützen und ein Spezialvideo über Kavallerie. Ich erzähle euch in diesen 3 Videos, das ist eine Dreierreihe, alles, was ihr wissen müsst, von der Technologie, über die Hunde, über Fahrzeuge, über die Truppenarten, über die Teamchemie, über die Helden, die ihr dafür nutzen müsst, was es an Geld kostet, Elmeier, Kolben, alles, ja, alles in diesen 3 Videos. Und ja, ich will euch damit ein bisschen was vermitteln, weil ich viele sehe, die einige leveln es falsch, ja. Und wenn man schon YouTube macht, kann man es ja nochmal erklären. Ich habe zwar schon viele Videos gemacht, aber ich habe mittlerweile so viele Videos, da müsste man schon in der Suchleiste eingeben, ja, was genau man suchen möchte oder finden möchte auf YouTube bezüglich The Walking Dead Survivors. Und wie gesagt, ich mache da nochmal 3 Videos und ja, bis dahin erstmal alles Gute, viel Spaß beim Spielen und ja, die Gemüsekarre halt, ne? Ziemlich teuer. Aber gut, bis dann, euer Sultai.